Die brave dicke Cibella, du hast schon Platz bleiben. Jetzt kann man sehen, dass sie schon ganz schön einen Bacherl bekommen. Jetzt haben wir die Halbzeit. Hier bleibt wohl die Licht Cibella. Ja, brave. So eine feine ist das. Sie hilft mir nämlich beim Kochen. Ja, eh klar. Falls sie zu viel herrichten oder so. Jederzeit bereit. Bravo. Ja, Cibella ist der bravste Hund auf der ganzen Welt. Wissen wir, so wie Ole. Feine. Da, wenn man schaut, sieht man schon richtig, wie es den Bauch hin anschaut. Brav. Das glaubt es mir gern. Jetzt warten, bis das Essen fertig ist. Boch. Was wir jetzt? Toch. 2. Pice. 2. Boch. Drei. Und 3. 4. Platz, brav, so ist brav, wieder mit Handzeichen, brav.